Musik 34 Tage sind wir jetzt unsere Road. Langsam, aber sicher neigt sich unser Finnlandurlaub dem Ende entgegen. Für die letzten Tage haben wir uns noch zwei Nationalparks vorgenommen. Heute also Taillon. Nach Ankunft und dem Studium der Übersichtskarte beschließen wir den ca. 6 km langen Rundweg um den See Matilda Njerwi abzulaufen. Es ist eine schöne, wenn auch unspektakuläre Wanderung. Aufnehmen, aufnehmen, aufnehmen. Musik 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 Fotostops müssen aber sein. Kaum zu glauben, aber wahr. Das Logo des Nationalparks, der grün specht, lässt sich am Ende des Rundwanderweges auch blicken. Wieder mal Glück gehabt. Und wenn das nicht schon genug wäre. Gegen 22 Uhr noch ein traumhafter Sonnenuntergang. Wir glauben, das war der schönste in den letzten Wochen. Das war der Nationalpark Tejo. Und... ... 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